Fick mich, du Schwein! Fick dich selber, du Arschloch. Schönen Dank, du Arsch! Jetzt hört's heute mal auf, bis einer weint. Ja, natürlich. Was bildest du dir ein? Jedes Mal zu warten, bis ich da langkomme, um ihren Header zu geben. Bist du behindert im Kopf? Ich mache mir wirklich ernsthaft Sorgen um deine natürlichen Instinkte. Ja, nee, ist klar. Du brauchst doch keine Angst vor mir haben. Ich bin doch ein Deutscher. Ja. Ich bin der Erste. Lalalala. Ole. Nein. Gründlich zielen, dann triffst du auch. Du bist doch total zugekehrt, du weißt doch überhaupt nicht, wo wir lang gehen. Scheiße! Mit der Scheiße hier! Ja, Frauen an die Macht. Macht Kaffee, macht Brötchen, macht sauber.